Jason! Was war's? Komm, der geht sofort! Sehr schöne Frau! Ich brauch dich bei dir leben. Okay. Hey, hast du erschreckt? Ah, ja. Keine Frage. Sehr schöne Frau. Dankeschön. Ja, wer kommst du? Ich komm nach Nigeria. Nigeria? Ja. Aber du bist Deutschland hier, ne? Ja, ich bin in Deutschland. Ja, sehr schön. Ja, ich bin auch hier in Deutschland. Ich bin deutsch. Mein Name ist Lukas. Lukas? Ja. Ach so, mein Name ist Vanessa. Ich hab gestern ein neues Auto gekauft. Ach, du hast ein Auto? Mercedes. Okay. Ja. Aber du hast auch Deutschpass, ne? Hier geboren. Nein, leider nicht. Ich wohne nicht. Was ist hier geboren? Nein, nein, nein. Hast du kein Deutschpass? Nee, ich hab kein Deutschgepas. Okay. Was? Was ist denn los? Nichts, nicht? Ist das schlimm? Was ist jetzt schlimm, dachte ich kein Deutsch? Ich suche eine deutsche Frau. Du bist nicht eine deutsche Frau? Ja. Ja, was ist das? Die Kraner müssen noch zusammenhalten. Ey, fass meine Arme nicht an. Geh weiter deinen Weg. Oder ich suche Stochen. Ich mach dich kaputt. Ich kann doch noch darüber reden. Hä? Du bist sehr schön, Frau. Ja, geh kurz. Ich mag nicht. Geh. Ich mag dich nicht. Aber warte doch, Paul. Bleib hier. Bleib hier. Bleib hier. Ich mag dich nicht. Was ist denn so schlimm daran? Hä? Was ist denn so schlimm daran? Sehr schön, Frau. Ja, sehr schön. Aber ich will hier bleiben in Deutschland laden. Deswegen, ich glaub, Deutsch passt. Ja, das kannst du. Ja? Das kannst du? Ja, aber nicht mit dir. Achtung, Frau. Nein. Hallo, warte kurz. Warte. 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 Bleib, steh. Hilfe. Ey, warte mal kurz. Ey, was? Hilfe. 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 Was ist los? Lass mich los. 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 Ja. Ja? Wer bist du? Mein Name, ich hab viele Namen. Aber ich will deinen Namen wissen. Vanessa? Nein. Maria? Nein. Jenny? Ja. Sehr schön. Woher findest du meinen Namen? Ja, ich kenn alle Frauen aus dieser Welt. Und du bist meine Frau heute. Ich liebe dich. Meine Schokolade. Komm zu mir. Ich will viele deutsche Kinder haben. Ich bin auch Deutsch. Du bist Deutsch? Ja. Hat das Deutsch Spaß? Ja. Ja, schön. Wir können viele Kinder haben. Ja? Morgen, Valentintag. Ja? Sollen wir zusammen machen? Okay. Ja? Sehr schön. Morgen Valentintag zusammen. Ja, Schatz, ich bin jetzt gerade unten bei dir. Fünf Minuten? Ja, okay, ich warte. Komm her, komm her. Du, komm her, sofort. Was ist los, Chef? Hey, we're friends. Ja, friends. Heute? Heute? Heute, Walet... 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 Ja, heute ist Walentinter, ja. Äh, wo ist das? Rewe, das ist die neue Edition von Milka. Extra für meine Freundin, die kommt jetzt. Ach so. Unter, bei Dienstagsgeschenk. Aber wie viele? Zehn? Sechzehn Stück. Ein, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, sechs... Können Sie mir das zurückgeben? Ey, ich werd abgetrunken! Das geht nicht auf! Das geht nicht auf! Das geht nicht auf! Meine, meine liebe Jenny. Ich lieb dich so viel! So, hier, ich hab deine Geschenke gekauft. Weil heute ist Walet... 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 Danke. Da ist immer eins drin. Wo sind die anderen? Die anderen... Ne, netto gesagt, nur eine Dritte. Aber... Nein! Das kann nicht sein! Okay! Wenn du willst, ich eine habe, dann kein Blöde! Ich esse auch! Ha... Aber... Du hast die doch für mich gekauft! Ach so, ja! Weil ich schon hab gekauft! Weil hier hast du drauf! Weil... Du bist deutsch... Deutsch, wir lieben sowas! Kannst du zuhause auf... Pfanne hängen! Und Schokolade? Ja! Bei mir in meinem Bauch! Aber wo sind denn die Blumen? Es ist Weihnachtenstag! Blumen? Oh... Scheiße! Warte, ich mach mal! Schöne! Was ist das? Blumen! Ja, das sind doch keine Blumen! Äh... Was ist das? Scheiße hier! Hast du mir da? Das lebt nicht mal! Was ist das? Ich liebe dich! Ja, Walddienstag! Ja, ich liebe! Alles keine Kopf! Was ist das? Ich liebe dich! Nein! Nein! Bitte! Nein! Ich brauche euch Spaß! Bleib hier! Maria! Vanessa! Ich heiße Jenny! Was? Jake! Jenny, bitte komm zurück in mein Hälse! Ich brauche euch Spaß! Bitte komm zurück! Ich liebe dich! Ich liebe dich! Ich liebe dich! Liebe! Schon Liebe! Wachst du zwei Kinder oder drei? Oder vier? Ich liebe dich, du bist ein Das war's zu da, eh?